Rainer Maria Rilke, Landschaft. Wie zuletzt in einem Augenblick aufgehäuft aus Hängen, Häusern, Stücken alter Himmel und zerbrochenen Brücken. Und von drüben her, wie vom Geschick von dem Sonnenuntergang getroffen, angeschuldigt, aufgerissen, offen, ginge dort die Ortschaft tragisch aus. Viele nicht auf einmal in das Wunde, drin zerfließend aus der nächsten Stunde jener Tropfen kühlen Blaus, der die Nacht schon in den Abend mischt, sodass das von Ferne angefachte, sachte, wie erlöst, erlischt. Ruhig sind die Tore und die Burgen, durchsichtige Wolken wogen über blassen Häusereien, die schon dunkel in sich eingesogen. Aber plötzlich ist vom Mond ein Schein durchgeglitten Licht, als hätte ein Erzengel irgendwo sein Schwert gezogen. Ruhig sind die Tore und die Tore und die Tore.